Ja, lieber Herbstl, so schwer es mir auch selber fällt, aber es ist an der Zeit, wie du selber entschieden hast für dich, aufzuhören. Ich möchte mich bedanken bei dir für die genialen Jahre, die ich mit dir haben habe dürfen, wie viel ich von dir lernen habe dürfen, auch wenn du jetzt vielleicht lachen wirst, aber du warst speziell am Anfang meiner Karriere, da wo wir beide Markenkollegen waren, wirklich eine sehr, sehr große Hilfe für mich. Und auch all die weiteren Jahre, also wirklich für mich einer der Kollegen, wo ich auch sagen darf, mit dir darf ich auf Urlaub fahren, auch wenn du jetzt wieder lachst, aber es ist so. Und ich wünsche dir einfach alles, alles Gute für deine Zukunft. Ich weiß, dir wird sicher nicht fad. Und ich freue mich, wenn ich dich wieder mal besuche. Und vielleicht du mich auch mal. Herbstl, mach's einfach gut. Danke, dass ich einen Teil und einfach eine Zeit mit dir verbringen habe dürfen, die was wunderbar war. Danke. Ich glaube, über 20 Jahre waren wir zusammen unterwegs. Und ja, ich wünsche dir für die Zukunft auch alles Gute. Und mach dir nichts draus. Das Leben danach ist gar nicht so schlecht und freu dich. Hallo Reini, willkommen in der Skipension. Es war mir eine Ehre, dich in den letzten 3 Jahren einer Skikarriere begleiten zu dürfen. Fürs Podium hat es nicht mehr gereicht, aber trotzdem, ich glaube, du hast dich mehr wie Wacker geschlagen und die ganze Mannschaft wird dich sehr vermissen und wir werden uns sicher wiedersehen. Alles Gute. Lieber Herbst, ich werde dich im Winter ganz schön vermissen. Im Frühling werden wir sicher miteinander deinen Abschluss feiern und im Sommer werden wir auf alle Fälle uns des Öfteren sehen. Freue mich auf noch viele gemeinsame schöne Momente, auch wenn es nicht mehr beim Skifahren ist. Aber es gibt ja noch viele andere Geschichten. Und freue mich auf alle Fälle auf ein Wiedersehen heute, Ohrensteif-Bursch hier. War eine überragende Zeit mit dir und bin sehr, sehr froh, mit dir die Zeit erleben zu dürfen. Servus, Alter. Ja, Herbstl, oder besser gesagt, unser Papa. Jetzt ist es soweit, du stehst am Ende deiner Karriere und ja, ich will mich recht herzlich bei dir für alles bedanken, was du uns gelehrt hast und ja, es war wirklich eine coole Zeit, was wir zusammen verbracht haben, ein bisschen wärst du jetzt schon fein. Ich wünsche dir auf jeden Fall alles, alles Gute für die Zukunft und ich glaube, wir werden uns schon das ein oder andere Mal wieder in den Weg laufen. Mach's. Du Herbstl, alter Hauding! Kannst du nicht aufgeben jetzt? Ich kämpfe ruhig bis ich 40 bin, schau mal, wenn ich raus hole, das gibt's nicht. Herbstl, viele Schlachten haben wir gehabt, viele haben Schlachten haben wir geführt. Oft bist du schnell gewesen, aber oft habe ich es geschafft. Aber trotzdem, wünsche dir alles das Beste für die Zukunft, auch wenn es jetzt Richtung nächste Zeit geht. Und ja, schön, dass du nicht mehr dabei bist. Mach's gut. Alles Gute für alles. Hey Papi Reinfried, I think this is the last race right now. Just want to congratulate you for your whole career, for your friendship and for everything we shared together. Wish you all the best with your family and for your future life. And I hope to see you again on the races. See you, man. Lieber Reini, jetzt ist es soweit, auch du fährst dein letztes Rennen. Ich habe schon fast gar nicht mehr dran geglaubt. Du bist wirklich ein harter Beißer und das, muss ich sagen, hat mich immer sehr, sehr beeindruckt bei dir. Und ja, irgendwann ist es Zeit. Ich glaube, auch du hast eine sehr, sehr schöne Zeit gehabt, sehr erfolgreiche Zeit. Und ich bin dir sehr dankbar, dass ich mit dir Rennen habe fahren dürfen. Gegen dich auch. Also es waren oft wirklich sehr, sehr harte Wettkämpfe, aber immer sehr fair. Und wie gesagt, ich bin dir sehr dankbar, wünsche dir für die Zukunft alles, alles Gute. Wir sehen, es wird auch eine sehr gute Zeit werden. Ja, sehr Herbstl. Danke, dass ich mit dir 2 Jahre lang trainieren und Rennen fahren habe dürfen. Und ja, war eine geile Zeit und viel Spaß in der Skipension. Hey Reinfried, it was very nice to race with you. You were a great racer and you had a very beautiful career. So just wish you all the best for the future. Thanks to you. I wish you all the best for your next career. And I will never forget when you won the globe on the Blizzard skis. Wish you all the luck, buddy. And yeah, hope to see you soon. Reini, unser Zusammenweg war lang. Ich erinnere mich noch auf Madonna di Campiglio in 2003 sind wir Knockout-Slalom zusammen gegeneinander gefahren. Du bist immer ein guter Rennläufer und guter Konkurrent, ein fairer Konkurrent gewesen. Und es freut mich, dass ich konnte mit dir Rennen fahren. Ich wünsche dir alles Beste in neues Leben. Und natürlich bleib so gut in alle anderen Dingen, was du machen. Ciao. Ja, Reini, auch von mir
Danke, dass du uns lang begleitet hast, uns viel Freude geschenkt hast über die vielen Jahre, die ganzen Leistungen, die du gebracht hast. Und ich bin mir sicher, wir sehen uns noch viele, viele andere Male auf vielen unterschiedlichen Plätzen. Reini, jetzt ist es soweit, jetzt kommst du auch in die Skipensionszeit. Also ich wünsche dir alles Gute, war eine richtig geile Zeit mit dir. Und jetzt freue ich mich schon einmal, wenn wir uns einmal zusammenhocken und über die alten Zeiten reden und lachen können. Alles Gute.